Ding. Das ist laut. Ja, und der Alulöffel, wo ist denn der hin? Da waren die Jungs, die zu dritt in dem Ding drin saßen. Ja, oh! Ja gut. Nur weil Arno für so geschweißt hat, hält es jetzt wieder. So eine richtig schön hässliche Schweißnaht gemacht mit einer stumpfen Nadel, aber es ging.